السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Feindschaft gegenüber dem verheißenen Messias al-Islam gab es schon zu dem Zeitpunkt, als die Jamaat noch gar nicht gegründet worden war und der verheißene Messias al-Islam auch noch gar nicht das treue Gelübde entgegengenommen hatte. Sowohl seitens der Muslime als auch seitens der Nicht-Muslime wurde mit voller Kraft versucht, den verheißenen Messias al-Islam zu bekämpfen, und auch heute wird dies getan. Aber vor allen Dingen von den Muslimen wird dies heutzutage sehr stark getan. Aber Allah lässt seine Jamaat wachsen und gedeihen. Durch die Segnungen Gottes ist die Jamaat heute in 209 Ländern der Welt etabliert. Vor allem in den muslimischen Ländern, wie ich gesagt habe, gibt es überall dort, wo die Menschen sich an die Jamaat interessieren, gibt es große Feindschaft und Gegnerschaft, viele Politiker und Gelehrte, aber auch durch sie beeinflusste Beamte und auch die Juristerei. Die Richter sind ein Teil dieser Feindschaft geworden. Ich habe in den vergangenen Freitagsansprachen oft darüber gesprochen, dass die Ahmadis in Algerien zum Opfer von Unrecht gemacht werden. Auch die Richter sagen genau dies und ebenso die Beamten der Regierung. Wenn ihr leugnet, dass Hazrat Mirza Ghulam Ahmad aus Qadian, Friede sei auf ihn, nicht der verheißene Messias ist und er gelogen hat und er nicht der verheißene Messias ist, sondern Gott bewahre, dass er ein Agent für die der islamfeindlichen Kräfte war und die islamfeindlichen Kräfte und die westlichen Länder ihn unterstützen und er durch sie aufgestellt wurde, vor allem durch die Briten aufgestellt wurde, dann können wir euch gehen lassen und befreien. Sonst müsst ihr bereit sein, im Gefängnis zu sitzen, im Kerker zu sitzen und Strafe zu erdulden. Dieses auf Unrecht basierende Urteil wird gesprochen und diejenigen, die auf ihren Glauben fest verharren, kommen ins Gefängnis und müssen große Bußgelder zahlen, zu denen sie gar nicht in der Lage sind, diese zu begleichen.
Die meisten sind arm und mittellos. Diese unschuldigen Menschen und diese Menschen, gegen die Unrecht begangen wird, sollten wir in unseren Gebeten immer uns an sie erinnern. Möge Allah ihnen Standhaftigkeit gewähren und sie vor diesem Unrecht beschützen und bewahren. Genauso sollten sie auch die Ahmadis in Pakistan in ihren Gebeten mit einschließen. Dort, vor allem im Punjab, wird durch eine richtige Planung Unrecht begangen. In den muslimischen Ländern ist der Zustand des Unheils und des Unfriedens innerhalb dieser Länder und die Feindschaften, die Beziehungen der Länder zueinander. Dieser Zustand sollte genügen für einen Menschen, der Vernunft besitzt, dass er darüber nachdenkt, dass dieser Zustand es ist, in welchem Gott für die Rechtleitung der Gemeinschaft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam jemanden schicken wollte. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte genau diesen Diener vorhergesagt. Und dieser ist es, den man suchen muss, den man finden muss. Und auch die Kennzeichen, die Gott und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in dieser Hinsicht vorhergesagt hatten, sind in Erfüllung gegangen und gehen in Erfüllung mit der Ankunft des verheißenen Messias al-Islam. Und das ist der einzige Weg, der die Herrlichkeit und den Glanz der Muslime wiederherstellen kann. Der verheißene Messias al-Islam sagt an einer Stelle: Ihr sollt wissen, dass das Versprechen Gottes und die Versprechen Gottes wahr sind. Er hat gemäß seinem Versprechen einen Warner versandt, aber die Welt hat ihn nicht akzeptiert und angenommen, doch Gott wird ihn akzeptieren und annehmen, und durch verheerende Angriffe wird er beweisen, dass er wahrhaft ist. Ich sage euch mit voller Wahrheit, ich bin gemäß dem Versprechen Gottes der Messias Gottes und von ihm entsandt, und ihr habt nun die Wahl, mich zu akzeptieren oder zu leugnen. Aber durch euer Leugnen wird nichts geschehen. Das, was Gott sich vorgenommen hat, wird passieren und zu Ende kommen. Dann sagt der verheißene Messias: Es ist klar und ersichtlich, dass Gott mich als Gesandten und als verheißenen Messias in diese Welt gesandt hat. Diejenigen, die meine Gegner sind, sie sind nicht feindlich mir gegenüber, sondern sie sind feindlich gegenüber Gott. Das heißt, dass die Feindschaften gegenüber der Jamaat, dass dies gegen Gott ist, und sie wenden sich gegen Gott und stellen sich gegen Gott auf. Und diese Feindschaften und Gegnerschaften haben weder in der Vergangenheit uns irgendwie schaden können, und noch werden diese uns in Zukunft schaden können. Inshallah. Die Hilfe Gottes war immer mit dem verheißenen Messias. Und immer haben wir gesehen, dass die Feinde eine Niederlage erlitten und zerstört wurden, und dies auch heute passiert, und auch in Zukunft wird dies immer passiert werden und immer wird dies passieren. Diese Menschen suchen sich einen Ort, wo sie uns gegenüber feindlich sind, und Allah öffnet uns an 100 weiteren Orten Türen für neues Tabligh. Diese Menschen haben versucht, in Algerien die Ahmadis zu vernichten, und die Medien haben darüber berichtet. Es wurden Nachrichten gegen die Jamaat verbreitet, und die Zeitungen haben auch ihre Rolle dabei gespielt. Allerdings ist genau das ein Mittel dazu gewesen, um die Botschaft der Jamaat zu verbreiten. Die Jamaat in Algerien ist keine sehr alte Jamaat, aber durch diese Feindschaft hat Allah ihnen die Möglichkeit gegeben, ihren Glauben zu stärken, aber auch Wege des Tablighs
wurden geöffnet. Die dort lebenden Ahmadis schreiben, dass wir besorgt waren, wie wir in unserem Land Tabligh machen sollen. Das ist der Eifer, den sie besitzen. Und Allah hat uns aufgrund dieser Feindschaft und dieser Gegnerschaft selbst Wege geschaffen, um Tabligh zu machen, sagen sie und schreiben sie. Sie sagen, einige sind stark negativ beeinflusst, vor allem die Menschen, die den sogenannten Gelehrten und Ulama, Mullahs folgen. Aber es gibt viele Menschen in großer Anzahl, die den Anspruch des verheißenen Messias kennengelernt haben und die Lehre der Jamaat kennengelernt haben, und sie sagen und wissen, dass das, was gegen die Jamaat passiert, falsch ist. Sie informieren sich über die Jamaat, und auch der verheißene Messias hatte dies gesagt, dass das, was in Feindschaft gegen uns veröffentlicht wird, und unsere Bücher, dass diese ganze Literatur, die gegen uns geschrieben wird, dass dies dazu führt, dass unsere Bücher gelesen werden, dass unsere Literatur gelesen wird. Genauso hat der verheißene Messias gesagt, dass das die Zeit der Ankunft des verheißenen Messias war und er gemäß der Vorherbestimmung Gottes gekommen ist, damit das Boot des Islams wieder gerettet werde und nicht versinkt. Und der verheißene Messias sagt, ein Reformer kommt dann, wenn er benötigt wird. Und er spricht die Menschen an und sagt, ihr sollt auf Gott schwören. Ist das nicht etwa die Zeit, dass der Himmel etwas zeigen sollte? Die Menschen wissen, dass dieser Zustand der Muslime es stark erfordert, dass es einen Reformer gibt. Ihre eigenen Worte und Reden zeugen davor, dass sie genau dies wiederholen und sagen, dass es jemanden geben muss, der kommt und die muslimische Welt rettet. Aber sie sagen gleichzeitig, Mirza Ghulam Ahmad Qadiani kann es nicht sein. Es muss ein anderer sein. Aber derjenige, der den Anspruch erhebt, von Gott gesandt worden zu sein, ihn leugnen sie und stellen sich in Feindschaft gegen ihn auf, diese sogenannten Ulama und Gelehrten. Und sie tun dies überall, vor allem in den muslimischen Ländern. Aber auf der anderen Seite sehen wir, dass Allah auf der Welt seine Botschaft verbreiten möchte, und er möchte, dass die Welt ihn sieht. Seine Vorherbestimmung nimmt ihren Lauf und hunderttausende Menschen trotz dieser Feindschaft finden ihren Weg in die Ahmadiyyat, und sie sind ein Beweis dafür, dass die Unterstützung und Hilfe Gottes mit der Ahmadiyya Muslim Jamaat ist, mit dem verheißenen Messias ﷺ ist. Viele Menschen schreiben ihre Geschehnisse und Ereignisse, wie sie zur Ahmadiyyat kamen, und wenn man diese Ereignisse liest, dann ist man verwundert, wie Allah die Menschen, die eine reine Natur besitzen, die Möglichkeit gibt, dass sie die Wahrheit akzeptieren. Ich möchte einige Ereignisse zitieren. Das erste Ereignis ist aus Algerien, wo derzeit ein Höhepunkt an Feindschaft und Gegnerschaft herrscht. Der Herr, der dies geschrieben hat, er sagt, sehr lange bevor ich die Ahmadiyyat kennenlernte, sah ich in einem Traum, dass ich in einer großen Halle in einer Reihe bin, die sehr, sehr groß ist, die Halle, und es gibt an einem Ende stehen 2 Personen, und jeder möchte drankommen in der Reihe, und man möchte den rechten Menschen treffen und ihm die Hand geben und dann weitergehen. Das heißt, diese ganze Reihe wurde aufgebaut, um diese Person, die rechts steht, aufzusuchen und zu treffen. Und ich sehe, dass die Menschen nur diese eine Person aufsuchen und nicht die andere. Warum wollen sie der anderen nicht die Hand geben, frage ich mich. Und als ich in die Nähe gelange, sehe ich, dass einer von ihnen
einen weißen Bart besitzt und der andere einen schwarzen Bart mit hellbrauner Haut. Und als ich dahin gehe und dem Mann mit dem weißen Bart die Hand geben möchte, sagt er nein, grüße diesen Mann mit dem schwarzen Bart. Und ich gebe ihm die Hand voller Emotionen. Und mein Herz war voller Liebe gegenüber dieser Person. Und er lächelte mich an, dieser Mann. Und dieses Lächeln hatte einen solchen Zauber, dass ich dieses Lächeln niemals vergessen kann. Er sagt, als ich die Ahmadiyyat kennenlernte und ich begann MTA zu sehen, sah ich in diesen Tagen das Bild des verheißenen Messias ﷺ. Und dann sagte er, dass ich sie sah, also den Kalifen der Zeit in der Chutbah, und ich dachte an meinen Traum. Der Mann mit dem weißen Bart war seine Heiligkeit Huzur, der Kalif der Zeit, und der Mann mit dem schwarzen Bart war der verheißene Messias, zu dem der Kalif der Zeit hinwies, dass ihr diesen Mann treffen sollt. Und ich schaute mir MTA an und bekam meine Antworten und machte das Bett. Ein anderer Mann, und es scheint, dass Allah ihn regelrecht gezwungen hat, an den verheißenen Messias zu glauben. Allah gefiel seine Natur und er wollte, dass dieser Mann die Ahmadiyyat akzeptiert. Abdul Hadi aus Ägypten, er sagt, dass ich durch MTA al-Arabiya die Jamaat kennenlernte. Es gab ein sehr schönes Programm, aber ich wusste nicht, wie der verheißene Messias denn Offenbarungen erhalten konnte und warum er ein Prophet sein sollte. Das habe ich nie verstanden gehabt. Und ich schaute mir dieses Programm Al-Hiwar al-Mubashir an und versuchte mehrmals anzurufen, aber jedes Mal gelangte ich nicht durch. Und der Sinn meines Anrufs war einfach nur eine Frage. Und ich wollte eine Antwort, entweder Ja oder Nein haben. Und die Frage war, ob der Gründer des verheißenen Messias ebenso unschuldig ist wie die anderen Propheten und ebenso Offenbarungen erhalten hat wie die anderen Propheten, ja oder nein. Er sagt, wenn ich die Antwort Ja bekommen hätte, hätte ich diesen Kanal von meiner Liste gestrichen, denn ich glaubte daran, dass nach dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam es keinen Menschen geben kann, der eine Offenbarung erhält. Und jeder, der dies behauptet, ist ein Lügner. Aber es war die Allmacht Gottes, dass ich nicht in das Programm gelangte und nicht mein Anruf nicht durchging. Und ich schaute mir MTA an und alle Fragen, auch über Khatm an-Nubuwwat, verstand ich mit der Zeit, bis vor mir der Imam der Zeit, der verheißene Messias, übrig blieb und ich keinen anderen Weg sah, als ihn zu akzeptieren und das Treuegelübde zu leisten. Deswegen füllte ich das Bett-Formular aus und machte das Bett. Und ich wollte nach dem Bett auch, dass andere Menschen davon erfuhren. Deswegen sprach ich mit einem guten Freund, über den ich davon fest überzeugt war, dass er mir zuhören wird. Ich gab ihm die Botschaft der Ahmadiyyat und er war auf einmal zornig und fing an, den verheißenen Messias zu beleidigen, obwohl ich nicht damit gerechnet hatte. Ich musste ihn verlassen und mit schwerem Herzen und schwerer Seele, schweren Schrittes kam ich nach Hause. Und als ich den Fernseher anmachte, lief MTA, und zwar der Vers der Surah Al-Imran lief, der folgendermaßen hieß:
Das heißt, wenn sie dich geleugnet haben, अगर उन्होंने तुझे झुठला दिया है dann haben sie doch auch die Propheten, die vor dir kamen, geleugnet. रसूल झुठलाए गए थे Sie kamen mit offensichtlichen Beweisen खुले खुले निशान und einem leuchtenden Buch. Dieser Vers कहते हैं ये आयत मेरे wurde wie eine Salbe und Balsam für mein Herz. Und ich wusste, dass das kein Zufall war, sondern Gott eine Botschaft mir gab, dass die Propheten schon immer geleugnet wurden und verspottet wurden. और उनसे इस्तेज़ा Wenn der verheißene Messias nun verspottet wird und geleugnet wird, dann ist das nichts Neues. तो ये कोई नई बात Aber trotz dieses Umstandes लेकिन अंबिया kommt die Hilfe Gottes und sie siegen. Und das ist ein Beweis für die Welt über die Existenz Gottes हस्ती का अजीम सबूत und खुदा ताला के ein offenkundiger Beweis für die Wahrhaftigkeit der Gesandten. कहते हैं ये सोचकर मेरी पहली हालत जाती Und er sagt, ich wurde wieder glücklich und zufrieden und dankbar, है अपने इमाम ज़ुबान dass er mir die Kraft gegeben hatte, Bad zu machen und nicht ein Leugner zu sein. Schauen Sie, wie ein Mensch mit reiner Natur von Gott gerettet wird. Aber auf der anderen Seite gibt es Menschen, लेकिन दूसरे er hatte nicht diesen Zustand und er bekam nicht diese Segnung Gottes. उस पर अल्लाह ताला का फजल नहीं Und er, durch eine Unglückseligkeit, असल नहीं हुआ बल्कि बदबख्ती की वजह wurde er zu einem Mensch, der den verheißenen Messias verspottete. Und derjenige, der das Bad geleistet hatte, की थी उसकी ihm legte Allah Balsam aufs Herz. Nicht nur, um ihn zu beruhigen, sondern auch um den Schmerz, den er erlitten hatte, zu heilen. दूर भी कर दिए Eine Frau schreibt, Allah hatte aufgrund ihrer reinen Natur अल्लाह ताला ने ihr die Möglichkeit gegeben, das Bad zu leisten, in die Jamaat einzutreten. इसके Obwohl मुसलमानों के die Konnotation des Terrors mit den Muslimen vorherrscht, war sie auch voller Angst. Aber trotzdem लेकिन फिर भी अल्लाह ताला ने geschah es, dass Gott ऐसे समान पैदा फरमाए die Wege ebnete. Das ist eine Frau aus Afrika, aus einem Dorf in Afrika, in einer जो in बड़े शहर बोके करीबी गांव में रहती हैं Guinea, हाजा ein Dorf, Haji Fatma. कहती हैं Sie sagt, dass ein Muallim der Ahmadiyya Muslim Jamaat einmal zu ihr kam und die Botschaft der Jamaat जमात की तबलीग की äh, और जलसा सलाना übergab und es में जलसा हो रहा था वहाँ fand damals die Jalsa Salana dort statt und sie sagt, dass ich die Jalsa Salana besuchen wollte und ich füllte mein Auto mit Benzin. Sie war eine wohlhabende Frau, aber lebte in einem Dorf und sie sagt, dass damals dass in den Tagen sehr viel über Terror gesprochen wurde und ich dachte, vielleicht ist diese Jamaat auch eine solche. Deswegen legte ich diesen Gedanken ab und wollte nicht die Jalsa besuchen, weil ich Angst hatte. Aber ich betete, oh Gott, wenn diese Menschen wahrhaft sind, dann mögen sie noch einmal in unser Dorf kommen, um Tabligh zu machen. Und Gott leitete die Wege so, dass nach einiger Zeit der Mensch, der das schreibt, sagt, dass unser Tabligh-Team wieder in dieses Dorf ging. Und die Frau sah uns und war voller Tränen und sagte, Gott hat unser Gebet erhört. कि अल्लाह ताला ने मेरी दुआ सुन Und die ganze Familie बैत करके जमात में दाखिल हो trat in die Ahmadiyya Muslim Jamaat ein. बाद लोगों पर Einigen Menschen gegenüber ist Gott so barmherzig, dass er ihnen so einen starken Glauben gibt, auch indem er sie फिरिस्तादे की कबूलियत की wohlhabend macht. Aber das ist keine Bedingung. नहीं है बाद लोग Es gibt Menschen, die schreiben, wenn ich dieses oder jene Vorteil erhalte, dann werde ich die Ahmadiyyat akzeptieren. Die Akzeptanz der Ahmadiyyat ist keine Güteerweisung gegenüber Gott oder dem verheißenen Messias, sondern das ist, um sich selbst zu retten in dieser Welt und im Jenseits. Und das ist der Grund, warum man die Ahmadiyyat akzeptieren sollte. Das ist der wahre Grund dafür. Aber es gibt ein Ereignis. बहरहाल एक वाकया है Allah, wenn er möchte, segnet die Menschen so sehr, किसी फजल करना dass er diese Bedingungen auch manchmal akzeptiert, उस शर्त को wenn कर लेता है er will. होके उसको In The Gambia, Amir Sahib von The Gambia schreibt, सब कहते हैं dass in Niabini District in einem Dorf eine Frau, में एक खातून Frau Sunta,
immer sehr feindlich gegenüber der Jamaat war. Und immer wenn über die Jamaat berichtet wurde, war sie voller Zorn und Wut und beleidigte die Jamaat immer. Und sie sagte, dass die Ahmadis Kafir sind, Ungläubige sind. Sie werden in die Hölle kommen und derjenige, der auch mit ihnen kommuniziert, ist auch ein Höllenbewohner. Sie war Landwirtin, aber seit 2 Jahren machte sie nur Verluste in der Landwirtschaft und die Tiere, das Ungeziefer beschädigten ihre Ernte und sie wusste nicht, was der Grund dafür war. Eine Ahmadi-Schwester sagte zu ihr, schau, seitdem du so feindlich gegenüber dieser Jamaat bist, bekommst du keine richtige Ernte. Deswegen sollst du nicht die Jamaat beleidigen, sondern in die Jamaat eintreten, dann wird Gott dich segnen. Sie sagte, okay, ich mache dieses Experiment und mit 8 Mitgliedern der Jamaat trat sie der Jamaat bei, mit 8 Mitgliedern ihrer Familie trat sie der Jamaat bei und sie sah, dass mit dem Eintritt in die Jamaat Allah sie anfing sehr zu segnen. Nicht nur, dass ihre Ernte gut war, sondern es gab einen jungen Sohn, den sie hatte, der verloren und verschollen war und sie schaffte es mit ihm in Italien in Verbindung zu geraten und sie sagt jetzt nun jedem, dass er in die Jamaat Ahmadiyya eintreten soll, weil hierin die Erlösung liegt. Der Muballigh Silsila von Benin schreibt, dass dieses Jahr im Monat des Regens in Wasila ein Sturm kam, aufgrund dessen eine Wand des Mission House der Moschee stürzte und es bestand die Gefahr, dass dann in der nächsten Nacht auch die nächste Wand einstürzen konnte und ich war sehr besorgt aufgrund dieses Schadens und ich betete. Schauen Sie, dass solche Gedanken nur in den Gedanken unserer Mubellighin kommen können. Er sagte, O Allah, das ist ein Schaden, der entstanden ist, aber bitte tue etwas, das durch Bad, durch viele Leute, die in die Jamaat eintreten, dieser Schaden wettgemacht wird. Und er sagt, nachts läutete das Telefon und ich ging ran und er stellte sich als Mohammed vor und aus seinem Dorf, Kuta, und er sagte, die Dorfbewohner möchten Bad machen. Von dem Missionshaus bis dahin waren es 110 Kilometer. Er sagt, ich fuhr zu ihnen in das Dorf am nächsten Tag oder in den nächsten Tagen. 198 Menschen traten durch das Bad in die Jamaat ein. Und obwohl so viel Feindschaft herrschte, auch dort gibt es sehr viel Feindschaft, aber sie sind standhaft und sind ihrem Glauben treu. Aus Deutschland schreibt ein Muballigh, dass eine syrische Familie mit ihm 1 Jahr lang in Verbindung war. Letztes Jahr haben sie auch an der Jalsa Salana in Deutschland teilgenommen und sahen die Atmosphäre der Jalsa Salana, aber machten noch nicht das Bad. Diese syrische Familie sagt, wir kamen aus Italien nach Deutschland, deswegen sagte unser Anwalt, dass ihr wahrscheinlich abgeschoben werdet und ihr zurück nach Italien gehen müsst. Nach der Jalsa Salana hatten wir damit gerechnet, dass das Gericht entscheiden wird und wir zurückgehen müssen. Aber als wir nach Hause kamen, war ein Brief zu Hause, in dem stand, wir wissen, dass sie von Italien nach Deutschland gekommen sind, aber in diesem Brief stand von dem Richter aus, da sie Syrer sind, werden sie nicht von Deutschland weggeschickt und abgeschoben. Und er sagt, dass dies ein Wunder war für mich. Ich sagte sofort, dass dies die Teilnahme der Jalsa Salana war, durch die ich diese Segnung bekam. Und ich sagte dies meiner Frau. Allah hat uns gesegnet aufgrund der Teilnahme an der Jalsa Salana durch dieses Wunder. Und da dies mit der Jamaat, durch die Segnung der Jamaat passierte, traten sie der Jamaat bei. Es gibt viele Wege, eigenartige Wege, wie Allah den Menschen Rechtleitung gewährt. Einige Menschen denken, obwohl es sehr viele Ereignisse gibt, die ich auch zitiert habe, dass in Afrika
in Afrika ist es Tabligh sehr schwierig, aber die Menschen denken, dass die Leute arm sind und ungebildet sind und deswegen ganz leicht die Ahmadiyyat akzeptieren. आसानी से अहमियत कबूल कर Aber das ist absolut falsch. लेकिन ये बिल्कुल गलत बात है। इन अनपढ़ों के नाम निहाद Auch die अनपढ़ों को भी Ungebildeten werden von den sogenannten Ulama und Gelehrten so sehr beeinflusst und auch gefördert mit Geld, und es gibt so viele Wege, Traditionen, die durch diese Menschen, durch diese Gelehrten in ihnen vorherrschen, und sie folgen diesen Ulama und möchten sich gar nicht von ihnen trennen, und durch sie और उन्हीं की वजह से जमात की geschieht auch so viel Feindschaft gegen die Jamaat, wie ich bereits gesagt habe. Auch in Afrika gibt es sehr viel Feindschaft und Gegnerschaft. अफ्रीका में मुखालफत भी करने वाले हैं लोग। Auch dort ist es also nicht einfach, die Ahmadiyyat zu akzeptieren. कबूल करना इतना आसान नहीं है, Aber trotzdem लेकिन अल्लाह ताला leitet Allah diese Menschen recht, के समान पैदा und unsere Muballighin und Muallimin और हमारे मुबल्लिग werden von Gott geführt, wie sie Tabligh machen müssen. Ein Muballigh aus der Elfenbeinküste schreibt आइवरी कोस्ट के मुबल्लिग कहते हैं über ein Ereignis, एक वाकया का जिक्र dass in der Region San Pedro der lokale Muballigh in einem Dorf ging, um Tabligh zu machen, und mit dem Imam जिसके नतीजे machten 15 Menschen 15 अफराद das Bett und traten in die Jamaat Ahmadiyya ein. भी कबूल कर ली। Der Imam kam zu Jalsa Salana, Elfenbeinküste, und wollte die Jamaat kennenlernen. ताकि जमात के अफराद को करीब से Nach der Jalsa war er sehr glücklich जलसा देखकर und हुए मस्जिद के लिए gab ein Grundstück für die Moschee, stellte ein Grundstück für die Moschee zur Verfügung. लेकिन ये लोग Diese Menschen folgten einem Imam der Stadt, गांव में und जुमे की नमाज es wurde, obwohl ein Imam vorhanden war, dort nicht gebetet, के शहर से und man फिर कोई गाय hatte diese Tradition, wenn ein Imam kommt, dass man dann ein Tier schlachten muss und dann Jumma beten darf. Solche komischen, eigenartigen Traditionen herrschen dort vor. राइज की हैं Und der große Maulvi Sahib, और बड़े मौलवी साहब जो हैं wenn er Zeit hatte, जब उनको फुर्सत मिलती मुख्तलिफ जगहों से nachdem er seinen Magen voll gegessen hatte, machte er das Namaz-e-Jumma. Obwohl das Namaz-e-Jumma eine Pflicht ist für die Gläubigen, एक मोमिन hatte man die Menschen sie vor dieser Pflicht befreit, obwohl es im Hadith heißt, wer 3 Freitage nicht hintereinander betet, dessen Herz wird schwarz. Aber sie hatten ihre eigene Scharia. Als man dem Imam, diesem kleinen Maulvi des Dorfes, sagte, मौलवी को dass man für das Namaz-e-Jumma nicht diese Traditionen की जरूरत नहीं है, braucht, इस पर ging er zurück in sein Dorf und belehrte die Menschen und sagte, wir können das Namaz-e-Jumma verrichten, und es ist nicht और उसमें कोई रोक Pflicht, dass wir einen großen Maulvi füttern müssen, um Jumma zu verrichten. Die anderen Dorfbewohner, die keine Ahmadis waren, stellten sich gegen ihn und gaben dem Imam nicht die Erlaubnis, die Jumma zu verrichten. Und der Imam verrichtete das Namaz-e-Jumma in einer temporären Moschee, und diese hasserfüllten Menschen इन शरारती लोगों ने zerstörten diese Hütte, die er errichtet hatte, dafür. Und er sagt, फिर ये कहते हैं der Missionar sagt, ich und der lokale Missionar अहमदी अहबाब und mit einigen Ahmadis gingen zum Dorfvorsteher und erzählten ihm alles. Und der Chief entschied, wenn die Menschen in der Moschee ihnen nicht die Erlaubnis geben, zu beten, dann sollten sie woanders beten. Wenn an 2 Orten gebetet wird, können die Menschen selbst entscheiden, wo sie hingehen sollen. Durch die Segnungen Gottes, sagt er, बहरहाल कहते हैं aufgrund der Ahmadiyyat wurde das Namaz-e-Jumma begonnen, und trotz Feindschaft हो गया kommen die Mitglieder der Jamaat के अहबाब जमात und sind standhaft अपने ईमान पर ihrem Glauben अदा कर रहे हैं। gegenüber und beten. Durch Träume leitet Allah viele Menschen recht, überall auf der Welt. In Indien schreibt der Muballigh in Charge हिंदुस्तान के मुबल्लिग aus Kannur, Kerala, कनौर केरला के ein Naumobai, एक नौवायत wie er die Jamaat कबूल अहमियत का वाक़या annahm. Dieser Naumobai war sehr besorgt vor dem Bett, काफी परेशान रहते थे बैत से und jemand sagte ihm, dass पहले बताया गया
sie Durud beten sollten. Sie sollten sehr stark Durud beten, dann könnte ihre Sorge weggehen. Und er fing an, Durud Sharif zu rezitieren, Segensgebete für den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Einmal sah er im Traum das Grab des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und ein leeres Grab sah er auch. Ein Mensch kam und sagte, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, dass sie ihn bald treffen werden. Als er diesen Traum dem Nicht-Ahmadi Maulvi erzählte, sagte er, das ist sehr segensreich, sie werden eine hohe Stellung erlangen. Nach einigen Tagen, während einer Reise, traf er einen Ahmadi und der Ahmadi sagte, in Kinnaur sollen sie die Masjid Nur besuchen. Und er ging in die Nur-Moschee und betete das Namaz-e-Jumma und lernte die Jamaat kennen und lernte die Literatur der Jamaat kennen und machte das Bad und trat der Jamaat bei. Und er sagt, dass das Treffen mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam genau dies bedeutete, nämlich bald in die Jamaat einzutreten. In Benin schreibt ein Muballigh, Hamdi Jibril Sahib ist jemand, der im Radio ein Tabligh-Programm veranstaltet, und einmal kam ein Anruf einer Frau und sie sagte, ich bin sehr verwundert, dass der Messias gekommen ist und wir wissen es nicht einmal. Ich bin Muslima und meine Familie ist christlich und sie sagen zu mir, dass die Muslime doch sagen, dass der Messias kommen sollte, aber er ist nicht gekommen. Und wie sollen die Muslime dann rechtgeleitet werden? Und sie sagte, kommen Sie in meinem Dorf und machen Sie Tabligh. Einige Sitzungen fanden dort statt. 223 Menschen machten das Bad und nahmen die Jamaat an. Die Maulvis versuchen überall, wo es geht, durch ihre Macht die Menschen zu beängstigen und gegen die Jamaat aufzuhetzen. Aber Allah gibt den Menschen die Möglichkeit, die Ahmadiyyat zu akzeptieren. Es gibt viele solche Ereignisse. Ein Ereignis möchte ich zitieren. In Sambia, im Süden Sambias, gibt es eine Stadt, Naporogoso. Der Muballigh schreibt, wir hatten letztes Jahr die Jamaat hier gegründet und die Maulvis beriefen ein Meeting, ein Treffen, alte Maulvis und Muslime, und es wurden viele Menschen eingeladen. Muhammad Sayyid Sahib war auch einer von ihnen, der mit der Jamaat in Verbindung war, aber noch kein Ahmadi war. Während des Meetings sagte der Maulvi, wir werden niemals zulassen, dass die Qadianis Fortschritte erzielen, deswegen werden wir sie verfolgen und werden ihnen Furcht einflößen, und wenn sie trotzdem die Jamaat nicht verlassen, werden wir diese Menschen auch töten, wenn es sein muss. Diese Maulvis sagten zu Sayyid Sahib, du sollst auch keinen Kontakt zu den Ahmadis haben, weil sie wussten, dass er Kontakt hat zu der Jamaat. Und sie sagten, wenn du deinen Kontakt zur Jamaat nicht brichst, werden wir so weit gehen, wie wir gehen wollen. Nach dieser Drohung geschah es, dass Muhammad Sayyid Sahib mit seiner Familie in die Jamaat eintrat. Er sagte, wollt ihr mir drohen? Okay, ich werde Bad machen. Und weitere 25 Bewohner dieser Stadt machten auch das Bad. Das heißt, diese Drohung hatte die Konsequenz, dass sie das Bad machen und die Jamaat wuchs und viele Menschen in die Jamaat eintraten. Und genau das passiert auch in Algerien, wie ich gesagt habe. Die Bekanntheit der Jamaat wächst und die Menschen dort sagen, dass eine Zeit kommen wird, wo auch hier eine große Anzahl von Leuten die Ahmadiyyat akzeptieren wird. Dann wird ein Ereignis, Amir Sahib Tansania berichtet ein Ereignis, dass in Nyangamara lange Zeit die Jamaat gegründet war,
aber nur 1 bis 2 Familien hatten Ahmadiyyat angenommen. Und dieses Jahr, sagt er, also 2016, durch die Hilfe der lokalen Mitglieder wurde den Mitgliedern dort über das Khilafat berichtet und die Menschen wollten den Kalifen der Zeit treffen. Und sie baten einen Nicht-Ahmadi darum, im Fernsehen MTA anzumachen, und er machte MTA, stellte MTA ein, und die Menschen hatten die Möglichkeit, MTA zu sehen und den Kalifen der Zeit zu sehen, Khalifat al-Masih zu sehen. Und eine neue Tür des Tablighs wurde für die Jamaat geöffnet. Und er schreibt, in diesem Jahr, 2016 also, ging im nächsten Monat unsere Delegation wieder dorthin, um Tabligh zu machen, und ein Maulvi versuchte, Unruhe zu stiften, und wir dachten, dass dieses Programm vielleicht nicht erfolgreich werden kann. Aber Gottes Hilfe war da, und dieses Tabligh-Programm, und nach den Fragen und Antworten und nach dem Programm sagten viele Menschen, die noch nicht das Bett gemacht hatten, wenn die Ahmadis Kafir sind, dann werden wir auch die Ahmadiyyat akzeptieren. Ihr sollt aus diesem Dorf weggehen, die Ahmadis werden wir nicht weggehen lassen. Und die Menschen, aufgrund der Feindschaft der Maulvis, hatten sie ein großes Interesse an die Jamaat, und 38 Menschen nahmen die Ahmadiyyat an. Und unter den Neu-Ahmadis gab es einen, der auch sein Grundstück der Jamaat für eine Moschee gab. Und ein Naumobai sagte, mein Haus ist sehr groß und befindet sich auch in der Nähe der anderen Mitglieder der Jamaat. Deswegen, bis die Moschee gebaut wird, steht mein Haus für das Namaz bei Jamaat zur Verfügung. Und täglich versammeln sich die Mitglieder der Jamaat dort und beten. Es gibt viele solcher Ereignisse, in denen aufgrund von Feindschaft versucht wurde, die Menschen von der Ahmadiyyat zu beseitigen. Aber Allah, es ist die Aufgabe Gottes, und es ist Gottes Jamaat, und jeden Tag bekommen wir Fortschritte. Die Menschen kommen von selbst zur Jamaat, und wir sehen dies und müssen und sehen auch, wie die Offenbarung des verheißenen Messias in Erfüllung geht. Der verheißene Messias hat gesagt, ihr sollt wissen, Allah selbst tut alles. Die kühlen Winde wehen bereits. Langsam zwar, aber Gottes Aufgabe wird in Erfüllung gehen, inshallah. Die Muslime sollten, statt den verheißenen Messias al-Islam zu bekämpfen, darüber nachdenken, dass er gesagt hat, an die Muslime gerichtet, ihr sollt wissen, auch wenn wir kein einziges Argument hätten, hättet ihr trotzdem aufgrund des Zustands der Zeit, werdet ihr verpflichtet zu suchen, wo der Messias ist, weil der Zustand dies impliziert, dass der Messias kommen soll, um das Kreuz zu brechen. Statt feindlich zu sein, hättet ihr suchen müssen, wo der Messias ist. Denn die Zeit ruft nach dem Messias. Und wenn die Menschen das Wohl vor Augen hätten, würden sie das niemals tun. Was haben sie denn geschaffen durch das Edikt und durch die Fatwa gegen mir? Allah hat gesagt, es werde. Wer kann dann sagen, es werde nicht? Das, was Gott beschließt, passiert und geschieht. Diejenigen, die unsere Feinde sind, sind wie unsere Diener, denn auf irgendeine Art und Weise dienen sie uns und sorgen dafür, dass in Ost und West unsere Botschaft verbreitet wird. Einige Ereignisse, die ich eben präsentiert habe, und auch in Pakistan und Algerien geschieht genau dies, dass aufgrund der Feindschaft die Botschaft der Jamaat weiter verbreitet wird. Wir sollten uns also keine Sorgen aufgrund der Feindschaft machen, ob es nun Algerien ist oder Pakistan oder irgendein anderes muslimisches Land. Unser Tabligh wächst aufgrund der Machenschaften dieser Feinde, und die Vorstellung der Jamaat wächst weiter, die Bekanntheit der Jamaat wächst weiter.
die जो उलमा हैं हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम Ulema und Feinde मुखालफीन को और उलमा der Jamaat sollten darüber nachdenken, was der verheißene Messias gesagt hat. Nämlich, ihr sollt wissen, wenn ihr mich nicht akzeptiert, कबूल ना करोगे werdet ihr niemals einen Messias vorfinden. मऊद को नहीं पाओगे Und ich sage euch, फिर फरमाया ihr sollt nicht Gottesfurcht entgehen lassen. Und ihr sollt darüber nachdenken. Und ihr sollt alleine darüber nachdenken und Gott anbeten, denn er erhört die Gebete. Wenn ihr mit reiner Absicht die Gebete verrichtet, wird er diese Gebete erhören und akzeptieren. Möge Allah den Menschen die Kraft geben, dass sie der Rechtleitung und Führung Gottes folgen, und möge Allah ihre Herzen leiten. Nach dem Gebet werde ich ein Janaza Raib verrichten मैं जनाजा गायब भी पढ़ाऊंगा जो von Haji Nur हाजी नूर Sahib, ein dänischer Ahmadi. डेनिश अहमदी थे Vorgestern ist er verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Am 28. Juni 1929 wurde er in Kopenhagen geboren. Er war कोपनहेगन में पैदा हुए von der evangelischen Kirche und डेनमार्क के एक मशहूर Reformkirche und war sehr beeinflusst davon. से बहुत मुतासिर Als gehörte einer landwirtschaftlichen Familie an. 1951 हैंसन साहिब ने machte er an der Technischen Universität in Dänemark यूनिवर्सिटी einen Master und dann ging er nach Malaysia, um zu arbeiten. Am 26. Januar 1956 nahm er den Islam an 1956 में इस्लाम कबूल und der Grund für die Annahme इस्लाम कबूल war, dass er eine muslimische Frau heiratete, aber danach studierte er über den Islam und mit voller Seelenkraft und mit vollem Herzen begann er, dem Islam zu folgen. Im Jahre 1964 machte er die Hajj mit seiner Ehefrau हमरा पहला हज करने की तौफीक पाई und im Gebet betete er zu Gott während der Pilgerfahrt, dass die Mängel und Makel, die übrig geblieben sind, Gott möge sie verzeihen, und wenn ich तो उन्हें माफ फरमा दे और जब मैं wieder seelisch geheilt bin, gib mir noch einmal die Kraft, die Hajj zu machen. Und er bekam die Gelegenheit, die Ahmadiyyat zu akzeptieren und noch einmal Hajj zu machen, und so erfüllte Allah sein Gebet und machte viele Umrah und Hajj. 1965 lernte er die Jamaat kennen. Hazrat Chaudhry Zafrullah Khan Sahib, Raziyallahu Ta'ala Anhu, खान साहब als er 1968 nach Dänemark ging für Waqf Arzi, डेनमार्क तशरीफ ले गए war er mit Chaudhry Sahib unterwegs, aber hatte noch nicht das Bett gemacht, aber war sehr beeinflusst von der Jamaat. Er hatte viele Fragen im Kopf. कुछ सवाल उनके ध्यान Im Jahre 1969 ging er nach Pakistan 69 में und übernachtete bei Chaudhry Sahib, und er ging auch nach Rabwa. Hazrat Khalifatul Masih Salis Rahimahullah traf er. मुसी सालस रहमतुल्लाह ताला से मुलाकात का शर्फ मिला Er hatte die Ahmadiyyat bis dahin schon studiert gehabt, का बड़ा गहरा मुतालिया कर aber hatte noch nicht पूरी तरह तसल्ली नहीं हुई थी vollständige Ruhe gefunden, und er traf Huzur, Hazrat Khalif Masih Salis, und stellte auch einige Fragen. Und er sagt, dass ich wusste, dass die Ahmadiyyat wahrhaftig ist. Und als ich zurückkam, शिकार हो गई am 7. April 1969, 7 अप्रैल 1969 को हज़रत मुसी सालिस के खिदमत में अपनी बैत का खत भिजवाया schrieb er an den dritten Kalifen, um शामिल हुए das Bett zu machen, und trat in die Jamaat ein, 1974 bis 1988. 1988 Er hatte auch die Möglichkeit, Qadian zu besuchen, und er betete am Grab des verheißenen Messias al-Islam und übergab ihm das Salam des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. 1974 bis 88 war er Nationalsekretär Mal in Dänemark माल डेनमार्क के होते पर खिदमत की तौफीक und baute dieses System auf. 1985 85 में machte Hazrat Khalif Masih Rabi Rahmatullah ihn zum Amir Jamaat Dänemark. डेनमार्क पर फरमाया इससे पहले आप Davor war er Naib Amir. 83 को नायब अमीर मुकर्रर हुए थे Hazrat Chaudhry Zafrullah Khan Sahib चौधरी über Swan Hensel Sahib sagt Chaudhry Zafrullah Khan Sahib, seine Ehefrau ist aus Malaysia, und sie sind nicht nur traditionell Muslime, sondern beten und sind den islamischen Geboten immer stets gewidmet. Und Chaudhry Sahib sagt, Zafrullah Khan Sahib sagt, ich habe wenige westliche Muslime gesehen, die den Geboten des Islams so sehr folgen wie ihn.
und er hat auch die Möglichkeit gehabt, bei der Übersetzung des Heiligen Koran mitzuwirken. Im Jahre 1989 machte er eine Korrektur der Übersetzung und die Übersetzung des Heiligen Koran wurde in dänischer Sprache veröffentlicht und er hatte die Möglichkeit, dahingehend wertvolle Dienste zu leisten mit einem anderen Bruder. 1986, bis seine Gesundheit es erlaubte, bis vor 2 Jahren ungefähr, kam er jedes Jahr nach Großbritannien für die Jalsa Salana und auch während der internationalen Shura hatte er die Möglichkeit gehabt, Hazrat Khalif Masih Rabi Rahmatullah zu unterstützen bei der Shura. Er war auch Editor, Chefredakteur der skandinavischen Zeitschrift. Im Jahre 1981 war der erste Zaim Ala Ansarullah. Sven Henson Sahib war der Zaim bis 1986. Sven Henson Sahibs Frau war keine Ahmadi, sondern sehr feindlich gesinnt, aber trotzdem behandelte er sie immer gütig und gut, aber ließ keinen Kompromiss bei dem Dienst der Jamaat und das, was er bekam, als er von Dänemark zurückging, opferte er sehr viel Geld und Hazrat Khalif Masih Rabi Rahmatullah hat in einem Brief geschrieben, dass Herr Sven Henson und seine Opferbereitschaft sehr großartig sind und von Anfang an ist er sehr aufrichtig gewesen und ein Vorbild, was finanzielle Opfer angeht. Man musste ihn nie darauf aufmerksam machen. Möge Gott, der 4. Kalif schreibt, mögen auch die anderen Mitglieder der Jamaat ihm folgen, dann würde der Sekretär Mal keine Aufgaben mehr haben und nur die Buchhaltung richtig machen. Möge Gott dies geschehen lassen. Nach dem Gebet werde ich das Janaza verrichten. Möge Allah die Ränge des Verstorbenen erhöhen und auch seiner Ehefrau und Kindern die Möglichkeit geben, die Ahmadiyyat zu akzeptieren und der Ahmadiyyat zu folgen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر